Mein Tag startet heute mit einem Seminar. Das Seminar heißt Netzwerken, ist vom BNI aus. Und wir sind hier bei Ihr Office Partner in Bremen. Ich sehe schon Jannis. Guten Morgen. Ich hoffe, du bist ordentlich genervt. Niemals. Niemals. Kann ich dir irgendwo bei helfen? Ja. So, das hier sind die heiligen Hallen von Ihr Office Partner. Moin. Hi, grüß dich. Na? Warte, lass mal so machen. Hast du ein bisschen Ich bin noch, ich huste noch sehr viel. Sehr gut. Kann ich dir einen Kaffee anbieten? Ja, gerne. Milchzucker, schwarz. Mit Milch bitte. Das kriegen wir hin. Ich habe meine Mütze vergessen, die muss ich noch schnell holen. So, aber das ist so ist das Leben. Ne? Du musst drüber sprechen. Weil woher soll ich wissen, was du jetzt gerade brauchst? Keine Ahnung. Und so bringst du die Leute zusammen. Bedanken für eine Empfehlung, sehr gut. Anderen gerne helfen. Aktiv sein und aufrichtig. So, das sind doch relativ einfache Eigenschaften, wie ich finde, die wir aber alle uns mal zu Gemüte führen sollten. Unser Workshop ist nun zu Ende. Jetzt gucken wir uns noch mal die Firma an. Ja, ich freue mich, dass Sie da sind. Ich hoffe so. Hier stehen meist ausschließlich gebrauchte Geräte, Leasing-Rückläufer. Ich kaufe alles von der Leasing auf, was ich zurückkriegen kann, weil die Geräte sind 4-5 Jahre alt und haben teilweise vom Zählerstand aber nicht wirklich was geleistet und können locker noch 4 Jahre weiterleben. Und der Kunde kriegt es halt günstiger als ein Neugerät. Mit unserem Service ist es egal, außer du willst jetzt unbedingt das neue Gerät haben. Den Leasingpartner drüber, der zieht den auf die Kopierer um. Das hier ist schon eher so die Fraktion lebt nicht mehr. Ja, so sieht das aus. Aber auch da holen wir noch einige Ersatzteile raus. Wir haben halt auch diese Generation teilweise noch beim Kunden stehen und dann aber alles was so in die Richtung geht, geht halt irgendwann Elektroschrott. nach Afrika, Ja. manchmal noch. Ja. Oder halt Elektroschrott. Leider bekommt man mittlerweile nicht mehr wirklich was. Früher Ja. hat man auch noch ordentlich Geld dafür gekriegt, das ist jetzt auch vorbei. Ist auch vorbei, ja. Aber wir versuchen schon, das meiste noch wieder fit zu machen und zumindest noch mal 1-2 Jahre auszustellen. Spannender Workshop. Und wir haben jetzt noch einiges über Drucker und Kopierer gelernt, dass sie auch noch mal ein zweites Leben bekommen nach dem Leasing. Auch sehr interessant. Und jetzt geht's nach Hause. Da warte ich dann auf Schatzi. Und dann fahren wir Flyer verteilen. Wir sind jetzt gleich in Salenburg angekommen. Wir sind heute dort, um Flyer für Fotoshootings, für Nordsee-Shootings und für meine normalen Shootings zu verteilen. Wir fahren jetzt so 2, 3, 4 Reiterhöfe ab. Ich habe eine Liste mit Reiterhöfen, wo ich weiß, die haben auch Gastpferde, Boxen und Ferienwohnungen. Dass wir da mal nachfragen, ob wir da was hinlegen dürfen. Und dann fahren wir bestimmt noch mal kurz ans Wasser ran, oder? Ja, bestimmt. Wir sind gerade beim zweiten Hof angekommen. Schatzi klingelt jetzt einmal und fragt nach, ob wir unsere Flyer hier lassen dürfen. So, wir sind mittlerweile in Salenburg, haben an 2 Höfen Flyer in die Briefkästen getan, weil wir da keinen angetroffen haben. Die schreibe ich heute Abend an, per E-Mail oder Instagram, je nachdem was sie haben, dass ich was in den Briefkasten geworfen habe. Und jetzt sind wir auf dem Weg zum Reiterhof Fock. Das ist einer mit der größten hier in Salenburg, weil die halt direkt am Strand sind. Das sind nur 600 oder 700 Meter bis zum Wasser. Da kann man auch sehr schöne Kutschfahrten buchen und machen. Und die haben halt Gästewohnungen, Gastboxen. Und da fahren wir jetzt direkt auf den Hof und gucken, ob wir dort jemanden antreffen. Eigentlich ist da immer jemand.
Und dann frage ich danach, ob wir dort auch was hinlegen dürfen. Und dann sind wir auch schon fast durch. Bei Edeka wollen wir noch was hinlegen. Und gucken, ob wir den einen anderen Reiterhof noch finden. Wie heißt der? Was denn? Wie heißt der eine Reiterhof? Reiterhof Tote Hose. Ja. Wir sind jetzt bei Fock angekommen. Wie reicht das oder mehr? Das sollte erstmal reichen, oder? Du bist ja ein paar Wochen hier, dann kannst du ja nochmal Ja, dann was nachlegen. Mama nicht auf Tour, wo man mit dem Auto nicht so direkt hinkommt, haben wir schon gesagt. Wir nehmen in 6 Wochen mit meiner Mama hier. Wo bist du denn? Bei meiner Mama hier zum Urlaub machen. Das machen wir jetzt mittlerweile das 2. Jahr, immer im Frühjahr und im Herbst. Das 3. Jahr ist das. Nee, wir haben letztes Jahr im 1. Maiwoche angefangen, Mama und ich. Okay. Das sind aber riesige Pferde, Schatzi. Das sind die Wagenpferde. Weißt du noch, mit welchen wir gefahren sind? Ui, hat ja einen großen Kopf. Weißt du noch, welchen wir hatten? Dieter, Den da. Blondie. was Schlimmes ist passiert. Nein, die putzen sich, Schatz. Nein, der beißt dir den Fuß ab. Was ist hier los? Die wollen raus. Die wollen rein. Die putzen. Der Kleine, das ist cool. Ist das auch ein Kutschwagenpferd? Ich glaube nicht. Das ist bestimmt der gute Onkel. Das ist bestimmt der gute Onkel, der für die Babys da sind, weil da stehen die Babys nämlich mit drauf. Die sieht so aus auf die Baby. So, wir sind beim nächsten Hof angekommen. Hat Schatzi auch gleich jemanden gefunden. Flyer in die Hand gedrückt. Was ist jetzt los? Ich hole nur die nächste, weil da hinten der nächste Reiterhof ist. Okay. Macht sie gerne. Sie sagt doch, haben sie keine Gäste, aber die Saison steht ja vor der Tür. Ich weiß gar nicht, welche Geschichte hinter diesem Hof steckt. Auf jeden Fall gibt es sie noch nicht so lange. Okay. Aber sieht sehr schön aus. Ja, alles neu gebaut. Die Ochsen sehen auch schön aus, was ich eben gesehen habe. Und ich glaube, wir müssen gleich nochmal neue Flyers. Also ich habe nur noch so wenige. Ja. Ohne Laufband ist das. Oh, du hast jetzt aber nicht gefilmt, wie ich Nasentropfen nehme. Nein. Viel wichtiger ist, dass wir jetzt Piri-Piri-Salamis essen. Ich mach die jetzt auf. Die riechen schon mal so, dass meine Nase brennt. Und jetzt gebe ich Schatzi davon eine. Wir gucken, was passiert. Die ist gefüllt mit rotem Zeugs. Und es scheint scharf zu sein. Nachgang, aber so richtig. Oh, das brennt ja richtig im Hals. Oh. Oh, kriegst du Halsschmerzen von. Ja, Oh, krass. ordentlich scharf.